Musik Back it up Die ersten 8 Schritte Ein Gritwein nach rechts Den rechten zur Seite, den linken dahinter Den rechten Fuß zur Seite Und den linken stampfen wir zweimal Nehmen den rechten auf Das ganze wieder zurück Den linken zur Seite, den rechten dahinter Den linken zur Seite und den rechten zweimal aufstampfen Das ganze noch einmal 1, 2, 3 und 4 5, 6, 7 und 8 Die nächsten 8 Schritte Den rechten Fuß nach vorn Den linken mit einem Step daneben Den linken zurück Und den rechten mit einem Step daneben Und dabei auch klatschen Jetzt gehen wir mit dem rechten zurück Den linken daneben Klatschen Den linken nach vorn Und den rechten daneben Und klatschen Diese 8 Schritte noch einmal Das war der Ausgangspunkt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Und alles von vorn 1, 2, 3 und 4 5, 6, 7 und 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Die nächsten 8 Schritte Den rechten Fuß vorn absetzen Mit dem linken Fuß machen wir 1 Kaff Das heißt die Ferse am Boden schleifen lassen Links absetzen, rechts 1 Kaff Rechts absetzen, links 1 Kaff Links absetzen, rechts 1 Kaff Diese 8 Schritte noch einmal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Die nächsten 8 Schritte Und alles von vorn 1, 2, 3 und 4 5, 6, 7 und 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Die nächsten 8 Schritte Sind 2 Jazzbox jeweils mit einer Viertelrechtsdrehung Den rechten Fuß über den linken kreuzen Den linken nach hinten Den rechten Fuß zur Seite Die Viertelrechtsdrehung Den linken daneben absetzen Das gleiche noch einmal Den rechten Fuß über den linken kreuzen Links nach hinten Viertelrechtsdrehung Rechts nach vorn Und den linken Fuß daneben absetzen Diese 8 Schritte noch einmal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Und alles von vorn 1, 2, 3 und 4 5, 6, 7 und 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Bei den letzten 8 Schritten drehe ich mich rum Das war der Ausgangspunkt Jetzt setzen wir die rechte Fußspitze vorn auf Zur Seite Nach vorn Und noch einmal zur Seite Dann setzen wir den rechten Fuß nach hinten Mit einem kleinen Sprung nach hinten Den linken ran Klatschen Das Ganze noch einmal Rechts nach hinten Links ran Klatschen Diese 8 Schritte noch einmal 1, 2, 3, 4 Und 5, 6, 7, 8 Und alles von vorn 1, 2, 3 und 4 5, 6, 7 und 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4 Und 5, 6 und 7, 8 Und jetzt viel Spaß beim Tanzen 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 5, 6, 8 2, 3, 4, 5, 6, 8